Bittgebet für des frisch Verheirateten und des Käufers eines Tieres. O Allah, ich bitte dich um das Gute in ihr und das Gute, für das du sie geschaffen hast. Und ich suche Zuflucht vor dem Übel in ihr und dem Übel, für das du sie geschaffen hast. Und wenn man ein Kamel kauft, soll man die Spitze seines Höckers anfassen und das gleiche sagen.